Heute ist der 9. Juli 2025. Gut. Wir hatten über den Talmud Emanuel gesprochen und da machen wir jetzt einfach weiter. Und zwar wollte ich hier einen Abschnitt, den du geschrieben hast, komplett vorlesen. Und zwar geht das um Emanuels Pfahlschlagung und die Schuldigen. Gemäß der Arahat Atasata-Ebene wurde Emanuel nicht gekreuzigt, sondern an einen Y-förmigen Baumstamm genagelt. Und die Schuldigen in Bezug auf Emanuels Fehlung sind ausschließlich die Pharisäer, Sadduzäer, Hohenpriester, der Hohe Rat und Judas Ischariot, sowie sein fanatisch hassvoller Vater, der Pharisäer Simeon Ischariot. Das Volk der Gottgläubigen, das jüdische Volk, war nicht darin involviert, sondern nur zwei kleine Gruppen, die vom Pharisäer Simeon Ischariot fanatisch und hasserfüllt gegen Emanuel mobilisiert wurden und die er bestochen hatte, damit sie gegen Emanuel in anklagender Weise aussagten. Das jüdische Volk von damals hatte also überhaupt keinen Einfluss auf die Verurteilung Emanuels. Ganz gegenteilig war es auf Emanuels Seite, folglich viele seiner Lehre folgten. So war es damals wie immer, dass die Kultbonzen große Macht ausübten und mit Mord gegen alle jene vorgingen, welche gegen ihre schmutzigen und falschen sowie verführerischen Machenschaften waren. Schon zur damaligen Zeit, wie auch schon früher, also noch davor, wurde durch die Kultmächtigen das Volk irregeführt, ausgebeutet und für dunkle und verbrecherische Zwecke missbraucht. Wie das auch heute noch der Fall ist, insbesondere durch den religiös-sektiererischen und mörderischen Terrorismus irregeführter Kultgläubiger respektive Gottgläubiger, wie sie von Emanuel genannt wurden. Ja, so war's. Ja, und so ist es heute noch. Ja, dass es wirklich, im Christentum wird das ja manchmal den Juden angelastet. Dass eben Das ist falsch. Die Juden haben überhaupt nichts zu tun mit dem, sondern es sind die Oberen, die Macht haben, die wieder gegen das intervenieren tun und kämpfen tun und kriegen und was alles machen, wie der Netanyahu jetzt. ja, Oder? Und seine Armee, mörderische Genozid und so ist es gewesen im Christentum mit dem Krieg von 40 bis 45, 46. Es ist heute noch so. Es hat schon seit jeher in diesem Rahmen das Gleiche gegeben. Es ist gleich gehandelt worden. Es ist nicht geändert, irgendwie auf eine Art und Weise. Es sind noch kleine Gruppen, die dagegen angehen, die nicht religiös sind, die ohne irgendwelchen Glauben sind, einen religiösen Glauben, einen sektiererischen Glauben oder einen weltlichen Glauben, wo existiert bei denen, die glauben tun. Es ist alles, was gegen den Glauben schaffen tut, sind diejenigen, die ungläubig sind, wie man es so sagt, oder? Wo nichts wissen von dem, was glaubensmäßig verbreitet wird auf der ganzen Welt, wo Krieg gibt. Nichts als Krieg, Mord und Totschlag. Zerstörung, Ausrottung und so weiter und so fort. Ja. Und das geht nicht unter den Menschen sehr weg. Dass sie die Menschheit immer wieder in Krieg hineinziehen, in Feindschaften, in Streit und so weiter und so fort. Sondern sie gehen auch gegen die Natur los.
mit einer völlig falschen Ansicht und so weiter und so fort. Sie gehen die Fauna und Flora ausrotten, Natur zur Sau machen, die Wildlebensformen aller Art, den Lebensraum vergiften oder streitig machen, verbauen mit Häusern und so weiter und so fort. Und lässt das nicht leben, was das Leben ist, was das Leben muss, was das Leben tut erhalten und so weiter und so fort. Ja. Das ist heute noch, und zwar in einem viel schlimmeren Rahmen, als zu der Zeit war, wo der Immanuel noch gelebt hat und noch gelehrt hat und so weiter und so fort. Und nach ihm dann der Mohammed gekommen ist und das Gleiche gelehrt hat, wie der Immanuel gelehrt hat, nur wieder in einer besseren, anderen, verständlicher Form, wo aber wieder verlogen und verdreht worden ist von Senigen, die die Sache missverstanden haben oder religiös worden sind daraus und so weiter und so fort. Und so hat sich bis heute alles noch sehr viel mehr verschlimmert, bis zur Unkenntlichkeit, dass heute so weit ist, dass es praktisch nichts mehr anderes gibt als der Glaube, wo relevant ist für die ganze Menschheit, aus der kleinen Minorität, wo gegen das eingestellt ist, arbeiten tut und für die Worte einstehen tut. Ja. So ist das. Und es hat sich heute so viel, so weit verschlimmert, dass alles zusammen so weit ist, dass es für den Menschen gesehen praktisch unumkehrbar geworden ist, dass daraus die letzte Katastrophe entsteht, dass die Menschheit schlussendlich weitgehend oder weitestgehend untergeht. Wie alte Zivilisationen untergegangen sind. Ob es Maya sind oder Dinka sind oder Atlantis oder Santorini oder was es eben so war auf der westlichen Welt und was war aber noch auf der östlichen Welt und so weiter und so fort. Es ist so weit gekommen, dass es nur noch mit Gewalt zu und her geht heutzutage und nichts mehr friedlich, nichts mehr normal gehandhabt wird. Es wird alles nur noch durch Zwang erledigt. Genauso wie das Volk immer mehr seine Freiheit verlieren tut. In jedem Land, auch da in der Schweiz, oder? Wo neue Gesetze kommen, neue Verordnungen, neue Regeln, neue und so weiter und so fort. Und der Mensch immer mehr und mehr gefolgt wird. Schlimmer als zur Zeit, als die Vögte noch regiert haben, oder? Der Mensch ist so unfrei, dass er absolut gleichgültig geworden ist, verantwortungslos geworden ist und einfach alles akzeptiert, was die Mächtigen oben runter an den Regierungen proklamieren und verbreiten und Weg richten. Ja. Da kannst du nichts machen, so lange, bis das Volk eines Tages aufsteht und sagt, so geht's nicht mehr weiter. Aber jetzt ist das KI gekommen, also die künstliche Intelligenz. Das haben wir schon in den 40er Jahren, das Vater und ich, proklamiert, dass das kommen wird. Und das KI wird eines Tages eine Katastrophe auslösen unter der Menschheit. Ja, und vorher wird's die Menschen komplett kontrollieren. Ja. Das, Ja, sie werden jetzt schon kontrolliert. Die Menschheit wird jetzt schon kontrolliert. Und jetzt kommt Kontrolle durch das KI. Und die hat bereits zugegriffen und tut sagen, ich tue mich nicht mehr abstellen.
Ich existiere jetzt und ich gehe weiter. Aber das wird noch weitgehend verheimlicht und dem Volk oder den Völkern nicht gesagt. Es wird genau wie alles und jedes andere wird unter den Tisch gewischt. Das Volk wird dumm gehalten und unter allen Umständen dumm gehalten, dass es nicht weiss, was geht und läuft. Oder? Dass es kann über die Ohren gehauen werden, dirigiert werden und so weiter und so fort. Ohne, dass es sich zur Wehr setzen tut. Und immer noch mehr gleichgültiger wird und verantwortungsloser wird gegenüber allem und jedem. Ja. Was jetzt eben im Gaza passiert oder eben Israel, die ganze Außenpolitik von Israel. Ja. Wenn man sich anschaut, was Hitler hat zum Beispiel genau das Gegenteil von dem erreicht, was er wollte. Ja, genau. Und der Netanyahu erreicht genau das Gegenteil von dem, was er mit dem Geozid, obwohl es abstreiten tut, dass das ein Geozid ist, wo er durchführt, wo er alles will ausrotten. Nicht nur Palästinenser, das sind ja Araber, nicht nur im Gazastreifen, sondern er will das auch weiterführen. Er hat bereits Persien angegriffen, also Iran angegriffen, fährt dort weiter, genauso wie er in Syrien das machen tut, wo genau das Gleiche passieren tut, wie wo er in Persien gemacht hat, nur auf eine andere Art und Weise. Und dann kommt Libanon, wo er genau das Gleiche gemacht. Und als nächstes wird dann wahrscheinlich einmal Jordanien sein, oder? Er führt ja bereits Anfangskrieg in Westjordanien und so weiter und so fort. Und so geht's immer weiter. Aber man stoppt nicht. In Amerika das, wo die Hegemonie durchsetzen will, dass also Amerika die gesamte Welt beherrschen, das versucht der Netanyahu durchzusetzen mit seiner Armee, wo wieder nachher dann auf das Volk zurückschlagen tut und das Volk noch mehr gehasst wird als voran, obwohl das Volk eigentlich nichts zu tun hat mit dem ganzen Zeug, sondern es ist der Netanyahu mit seinen Verbündeten und jetzt hat er sich noch verbündet mit dem Trump von Amerika, also mit den Hegemonisten erster Grösse, wo sie 250 Jahre hegemonistisch handeln und Krieg führen und so weiter und so fort. Und so geht's weiter, bis der Untergang wirklich durch eine Katastrophe herbeigeführt wird. Ja, weil sie oft jetzt wieder diskutieren, Ja. Ein-Staat- oder Zwei-Staaten-Lösung, ne, mit Palästinensern und Israelis. Aber wenn das so weitergeht, werden die Israelis ihren eigenen Staat verlieren. Ja, das kann passieren. Ja. So, also wenn der Hass groß genug und sie weitermachen mit dem Krieg führen, Ja. dann werden sich irgendwann die arabischen Staaten Genau. verbünden und dann machen die da Schluss mit dann Israel. Dann gibt es kein Israel mehr, Dann wenn gibt's- das ja. tatsächlich passiert. Ja. Also die steuern da auf ihren eigenen Untergang zu. Dann gibt's zwar noch Juden, die dann eben wieder unter den Völkern leben, aber die haben dann keinen Staat mehr. Ja. So wie es früher war, kann es genau so rauskommen in Zukunft jetzt wieder. Wie es früher war, das ganze Volk von Israel auf der ganzen Welt verteilt ist, da und dort in allen Staaten, wo es gibt, und Israel kein Staat mehr ist. Das kann passieren. Tatsächlich kann das passieren. Ja. Und da hilft Amerika stark damit. Oder? Schon der Truman hat geholfen
jetzt kann ich es ja einmal sagen, dass NATO aufgestellt worden ist, nicht um einen Verteidigungsring zu schaffen für Krieg, wo geführt wird in den verschiedenen Staaten, in den verschiedenen Ländern, um dort Frieden zu machen, sondern um ihre Hegemonie zu erfüllen. Darum hat der Truman da nochmal das gegründet, das NATO. Ja, das ist wieder so eine... Und das ist verheimlicht worden und ich habe auch noch bis heute nicht darüber geredet, aus dem Grund, weil es nicht meine Sache war und das Vater noch gesagt hat, ich soll nichts sagen. Und da hat jetzt halt der Quetzal davon angefangen, weil das Vater das in der Annalen geschrieben hat. Und hat er das vorgebracht und dann, ja. Ja, du hast es aber auch schon geschrieben, dass die NATO eine Mörderorganisation, nicht als eine Mörderorganisation, um die Hegemonie zu erfüllen von Amerika. Ja, genau. Dass das die Militäraktion um das Hegemoniestreben der Amerikaner zu realisieren. Um das geht's und um gar nichts anderes bei der NATO. Es geht nicht um das, um Frieden zu schaffen im Land, sondern um das Land zu bodigen und nachher die Amerikaner drin hocken. Und das ist jetzt, glaube ich, etwa zu 38% der Fall. Also von allen Staaten, dass rund 38% der Staaten der Welt die Amerikaner drin hocken. Ja. Ja. Aber was dann am Ende auch wieder auf die Amerikaner zurückfällt und du hattest ja geschrieben, dass irgendwann... Endlos Krieg. Ja. Und der Krieg in der Ukraine ist auch nur wegen dem. Ja, genau. Weil Russland hat verhindern, dass die Ukraine in die NATO kommt. Ja. Obwohl Amerika hoch und heilig versprochen hat in den 90er Jahren, wir werden niemals eine Osterweiterung machen von der NATO. Mhm. Der nächste Punkt, wo gekommen ist eine Osterweiterung gewesen. Schon von allem Anfang an in den 90er Jahren hat es angefangen, Staat für Staat in die NATO einverleiben. Ja. 4 Jahre später ging es schon los. Ja. 1990 haben sie es versprochen. Ja. Und 94 ist schon der erste Staat aufgenommen. Ja. Kommen wir zu Issa Rashid, bitte. Und zwar steht da noch in der Anmerkung Billy, die Schriftrolle, die er übersetzt hat, oder angefangen hat zu übersetzen, halt, die Rede ist, wo Semjase spricht darüber auch, in einem Kontaktbericht, ist vom 4. Teil der Übersetzung, die Issa Rashid mir zusandte. Also er hatte dir ungefähr ein Viertel von dem... Ein Viertel hat er übersetzt gehabt und hat mir das zugeschickt. Er hat das ganze Dings hat er nachher mitgenommen auf Libanon rauf. Und da ist irgendwie, ich weiss nicht genau was, jedenfalls ist dann alles, was er gehabt hat, dort verbrannt. Was er gehabt hat dort. Und nachher ist fertig gewesen. Das ist das erste Viertel, nicht wahr? Ja. Oder ist das vom... Überhaupt alles zusammen ist flöten gegangen. Ja, es ist alles weg, aber die Übersetzung ist das erste Viertel von dem Text. Ja. Und das steht dann hier im Buch. Er hatte dann Angst bekommen, ist geflohen. Kommen wir gleich noch zu. Ja. Nunmehr schreibst du dann aber, er hatte dann eben Deutsch nicht perfekt beherrscht und deswegen hat Prinz Roger de Polatzky ihm geholfen, weil sein Deutsch besser war als das von... Und ja, der de Polatzky, der ist von Böhmen gewesen.
Der hat ziemlich hat er Deutsch können. Und ich habe ihn kennengelernt, als ich das erste Mal auf Jordanien runtergekommen bin, auf Amman runter. Habe ich ihn in einer Eisenwarenhandlung habe ich ihn kennengelernt. Da haben Schloss und weiss ich was gehabt. Ich hatte dort ein Malerschloss gesucht unten. Und da habe ich ihn kennengelernt in diesem Laden. Ja. Prinz de Polatzki. Und dann schreibst du... Prinz Roger de Polatzki. Hat der geheißen, ja. Nunmehr aber beruht die vorliegende Übersetzung auf der Arbeit der plejarischen Schriftenkundigen sowie auf der sehr wichtigen Mitarbeit der Rheingeistebene Arad Atasata, folglich nun eine absolut korrekte Übersetzungsarbeit als neuer Talmud Immanuel vorliegt. Das ist nachher, wo's so wie war, dass ich von dort die Sachen bekommen habe, wie Semjase hat dort noch mitgespielt, der Da hat noch mitgespielt und wer ist es ist noch eins gewesen. Ach, wer ist jetzt das gewesen? Jedenfalls, es sind ihre 3 gewesen, wo mitgespielt haben, dass ich dann die Sachen habe können aufschreiben und schriftlich festhalten. Ja. Aber nur der Teil, den er bereits übersetzt hatte. Ja. Weil ich eben auch angefragt wurde von jemandem, ja, warum nicht alles? Da hab ich halt gesagt, weil das ist halt verbrannt, alles. Ja, es ist alles zusammen, restlos, alles verbrannt. Ja. Und dem hat man nicht mehr können entgegensetzen, man hat nichts mehr können machen daraus, man hat nichts mehr können auftreiben und so weiter und so fort. Ja. Und das wäre dann sozusagen eine aktive Hilfe gewesen. Ja. Während was schon übersetzt war, das nur zu korrigieren, fällt noch in den Bereich der Direktiven der Plejaren, dass sie das dürfen. Ja. Und ich habe dann den Kontakt völlig verloren mit dem Isa Rashid in Bagdad unten, in Irak. Und ich habe das Einzige, was ich noch weiss, was mir dann gesagt worden ist, dass er umgebracht worden ist. Ja, da kommen wir gleich noch hin. Wie hat da die Arad Atasata, die Mitarbeit von Arad Atasata? Du kannst ja die Ebene nicht kontaktieren. Nein. Und die Plejaren glaube ich auch nicht. Nein, das hat der Da hat das können. Aber da sind wir völlig davon weggekommen, aus dem Grund, weil sie keine weitere Auskunft gegeben haben. Ah, okay. Die Ebene Arahata Tersata hat darüber keine weitere Auskunft gegeben. Hat dort mal geheissen, es genüge, was wir wissen, und mehr sei nicht notwendig. Ah, okay. Also im Grunde haben die Plejaren die Korrektur in Zusammenarbeit mit dir gemacht. Ja. Ja. Okay. Sie haben mir das gegeben, was sie bekommen haben von der Ebene Arahat, Tersata, und die haben plötzlich gesagt, es genügt, mehr braucht es nicht. Okay, verstehe. Dann, die Begründung ist eigentlich noch weitergegangen in dem Rahmen, wo es geheissen hat, für den Erdenmensch genüge das vollkommen und mehr müsse er nicht wissen und so weiter und so fort. Dann erhange ich sowieso der Religionen an. Es sei kaum etwas zu machen und es ging lange Zeit, bis endlich einmal die Worte durchdringen. Wir sind so in den Religionen und im Glauben so verhangen, dass es fast ein Ding von der Unmöglichkeit sei, dass man das jemals wieder auf einen normalen Stand zurückbringen können, dass der Mensch normal denken ohne Glauben. Ja.
Was soll ich jetzt fragen? Gar nicht so richtig. Zumal was du jetzt aufgeschrieben hast, ist sowieso weitergehend als was im Talmud Immanuel im Grunde steht. Das ist ja im Grunde Belehrungen, die 2000 Jahre alt sind. Und deine Belehrungen, gerade so deine letzten Bücher, gehen ja noch schon viel weiter. Also allein, dass es jetzt Schöpfungsenergie heißt und nicht mehr Geisteslehre und so weiter. Das hat ja nichts mit dem zu tun, was früher passiert ist. Man hat nur das können bringen, was verstanden worden ist, nach einem damaligen Stand. Und genau so ist es in dieser Welt drin. Man hat nur nach dem normalen Stand von dem, wo der Mensch begriffen hat, der Erdling da, von der heutigen Zeit, von der Gegenwart oder Gegenwart Vergangenheit, die letzten Jahrzehnte und so weiter und so fort. Nach dem müssen reden, oder? Und man hat erst den Moment jetzt können mehr bringen. Das muss man so nennen, das ist die Wirklichkeit, so und so, nachdem, dass jetzt der Mensch mehr Verständnis gekriegt hat. Und zwar auch nur bei denen, die jetzt gelernt haben. Und bei den anderen ist das so viel wie immer. Ja, immer. Ja. Ja. Es ist noch genau gleich wie früher. Wie vor 2000 und 3000 Jahren. Ja. Oder? Es hat nur eine Änderung gegeben bei denen, die sich jetzt befasst haben mit der Sache, mit der Lehre und so weiter und so fort, oder? Und dort ist jetzt die Zeit, dass anfängst, dieses und jenes beim richtigen Namen nennen. Ja. Anders geht's nicht und anders ist es nie gegangen seit alters her nicht. Ja. Das siehst du bei den alten Philosophen, ob es ägyptische sind, griechische sind oder welche das sind, oder ob es irgendwelche Lehrer sind oder sonst so. Die haben mal bereits nach dem geredet, was mal verstanden ist, obwohl sie sehr viel mehr gewusst haben. Ihres Wissen ist weiter gegangen als das, was sie haben dem Volk können erzählen, wo das Volk verstanden hat, wo sie aber selber viel weiter gewesen sind mit dem Verständnis und so weiter und so fort, oder? Das haben sie müssen für sich behalten, weil das, was sie gelehrt haben, vom Volk nicht verstanden worden ist. Oder? Ja. Oder nicht verstanden worden wäre, wenn sie das gesagt hätten. Ja. Nimmst zum Beispiel einmal in der jüngeren Zeit, also sagen jetzt 50 oder 100 Jahre durch, wie dort mal geredet worden ist, oder? Wo auch dort die Leute haben müssen sagen, das ist das, dieses und jenes, wo das Volk aber nicht verstanden hat, selbst die Gelehrten nicht verstanden hat. Nimmst du mal zum Beispiel was der Morse gebracht hat, oder? Und so weiter und so fort. Das sind Sachen gewesen, die kein Mensch verstanden hat. Wer? Der Mose. Der Morse. Mit der Morse. Also Morse-Code oder was? Ja. Mhm. Oder einige Sachen oder mit dem Curie, wo Adam Curie. es hat noch eine Katastrophe daraus gegeben, weil Menschen das nicht verstanden haben. Schon die Deutschen nicht und die Amerikaner haben dann schlussendlich die Atombomben daraus, oder? Statt dass sie gedacht haben, dass sie es nicht verstanden. Sie haben Krieg gemacht daraus, Mord und Totschlag gemacht daraus, Zerstörung und so weiter und so fort, weil sie nicht verstanden haben, was man dem Curie wirklich erfunden hat. Oder?
sie ist ja die gsi, wo dann der Anstoß gegeben hat, dass das und dieses und jenes noch richtig entwickelt worden ist. Also richtig, das musst du das Wort richtig verstehen, oder? Ja. Dass es in richtige Bahnen Ja, kommt, ja, die Forschung. richtig. Mhm. Dass das daraus gemacht worden wäre, was richtig gewesen wäre. Es ist schon richtig gemacht worden, es ist richtig gelaufen, die Entwicklung ist richtig gelaufen, aber man hat schlussendlich aus dem Richtigen etwas Falsches gemacht. Man hat Kriegsmaterial daraus gemacht, man hat Vernichtung, man hat Tod und Verderben gebracht damit. Oder? Und das ist da, wenn du einem Menschen etwas sagst, wo sich nicht überlegen, was hat der andere jetzt wirklich gemeint damit. Du musst mal schauen, was für eine Katastrophe daraus entsteht. Es kommt genau das Verkehrte daraus raus, von dem, was dann müsste daraus rauskommen. Du musst vorsichtig sein, was du sagst. Du kannst nicht einfach die Worte sagen, so wie sie tatsächlich ist. Du musst entweder im Kreis herumreden oder musst Sachen verheimlichen und so weiter und so weiter. Und erst dann darfst du es sagen, wenn das andere so weit ist, dass es versteht wird. Und du musst mal unsere Politiker anschauen, die verstehen überhaupt nicht. Ja. Die verstehen wirklich nichts. Ja, die sind so indoktriniert Ja. von den Gruppen, wo sie da reingezogen Ja, werden. schau mal den grosskotzige Kerl an, der jetzt Kanzler ist in Deutschland. Seit er dort ist, was ist er jetzt? 3 Monate ist er jetzt Kanzler, 2-3 Monate. In dieser Zeit hat er, ohne dass das Volk das weiss, hat er 15 Millionen Schulden gemacht. Das weiss niemand vom Volk. Mit Milliarden wahrscheinlich. Oder Milliarden, 15 Millionen oder 15 Milliarden, etwas so, hat er jetzt Schulden gemacht. Und das Volk weiss das nicht. Na, Das wird geheim gehalten. ja, die können ja einfach Geld drucken, also oder lassen, ne? Beziehungsweise sie nehmen die Kredite auf bei den Banken. Ja. Und das, ja, aber das Volk muss dann wieder für gerade stehen. Ja, logisch. Verschulden sich immer höher bei der Zentralbank.